Freunde des guten Geschmacks, willkommen zu einem neuen Video von Tasty-Bits. Heute zeige ich euch, wie ihr einen leckeren und super zarten Rinderschmorbraten selber machen könnt. Dazu gibt es eine richtig tolle, aromatische, kräftige Soße. Flambiert wird natürlich wie immer auch noch. Wenn ihr wissen wollt, wie das funktioniert, bleibt einfach dran. Und den Anfang macht hier dieser wunderbare Rinderbraten, den ich habe. Das ist ungefähr ein Stück von 1 Kilo. Den kannst du gerne aus der Keule kaufen beispielsweise. Oder frag deinen Metzger einfach mal. Das Ganze wird richtig ordentlich eingesalzen. Und dann gebe ich eine gute Menge Senf mit dazu. Ich verwende hier gerne Einweghandschuhe. Du kannst es aber auch gerne mit einem Löffel machen oder einfach so mit den Fingern. Ich finde, das ist eine ziemliche Sauerei. Deshalb habe ich hier gerne diese Küchenhandschuhe mit dabei. Achte darauf, dass du den Senf richtig schön kräftig einmassierst. Das gibt jede Menge Geschmack später auch für die Soße und passt ganz hervorragend dazu. Außerdem habe ich hier schon mal ein Suppengrün in grobe Würfel geschnitten. Das ist ein bisschen Sellerie, 2 Möhren und ein bisschen Lauch. Separat habe ich hier noch 2 Schalotten und 2 Knoblauchzehen, die fein gehackt sind. Und jetzt können wir uns ans Anbraten machen. Dazu gebe ich den Rinderschmorbraten in einen Breter mit ein bisschen Pflanzenöl. Du kannst auch Butterschmalz nehmen gerne und brate ihn von allen Seiten richtig kräftig an. Zwischendurch kannst du das Teil gerne immer mal so ein bisschen drehen und wenden, dass wirklich idealerweise alle Seiten richtig schön goldbraun und knusprig angebraten werden. Das gibt jede Menge Geschmack für den Schmorfond später und sorgt auch dafür, dass dein Fleisch richtig lecker wird. Und während ich mich hier um mein Fleisch kümmere, würde ich mich riesig freuen, wenn du den Kanal von Tasty-Bits hier auf YouTube gleich abonnierst und dem Video einen schnellen Daumen nach oben gibst. Dafür schon mal vielen herzlichen Dank. Wenn das Fleisch von allen Seiten angebraten ist, dann gibst du es auf einen Teller und stellst es erstmal zur Seite. In dem gleichen Breter erhitzen wir jetzt unser Suppengemüse, was wir davor schon klein geschnitten haben. Zwiebeln und Knoblauch bitte noch nicht, die würden eventuell schon verbrennen. Aber Sellerie und Möhren, die dürfen auf jeden Fall gerne Farbe nehmen. Jetzt gebe ich außerdem noch einen Esslöffel Tomatenmark mit dazu und verrühre das Ganze ein bisschen. Nicht zu kräftig anrösten, aber schon, dass es sich so ein bisschen mit dem Gemüse verteilen kann. Das gibt später einen schönen Geschmack, eine schöne Farbe und sorgt außerdem für ein bisschen Bindung der Soße. Das Ganze wird jetzt noch gewürzt mit 1 bis 2 Teelöffel weißem Zucker oder Puderzucker. Das Ganze einmal gut verrühren, damit der Zucker so ganz, ganz leicht karamellisieren kann. Und dann löschen wir das Ganze mit Portwein oder mit Wein ab. Ich nehme hier insgesamt 250 Milliliter. Allerdings gebe ich nicht alles in einer Portion mit dazu, sondern teile das Ganze in 2 Portionen auf. Warte, bis alles verkocht ist. Das gibt dem ganzen Fond deutlich mehr Geschmack und eine schöne Farbe. Du kannst das Ganze gerne flambieren, wenn du magst. Mit Portwein funktioniert das wunderbar, ist aber kein Muss. Wenn der Wein schön eingekocht ist, dann gebe ich außerdem Zwiebeln und Knoblauch mit dazu. Gewürzt wird alles mit ein paar frischen Kräutern, mit ein bisschen Thymian und gerne auch mit ein bisschen Rosmarin. Dann einmal alles gut umrühren. Und jetzt kommen 2 Zutaten mit dazu, die meine Großmutter sicherlich nicht verwendet hat. Zum einen sind das 2 Esslöffel dunkle Sojasauce und 2 Esslöffel dunklen Balsamico-Essig. Diese beiden Zutaten geben deinem Schmorfond einen richtig schönen Geschmack, eine schöne Farbe, eine gute Salzigkeit, eine leichte Süße, eine leichte Säure. Finde ich persönlich perfekt dazu. Außerdem habe ich noch ein Lorbeerblatt, das zerbrösel ich gerne in diesen Fond. Das wird später im Sieb sowieso herausgefischt, also keine Sorge, dass da irgendwie Lorbeerstückchen mit drin sind. Jetzt gibst du den Braten zurück in den Breter und füllst alles mit 500 Milliliter Rinderfond auf. Das Ganze geht jetzt in den Backofen bei 160 Grad Ober-Unterhitze. Du kannst es jetzt gerne für ein paar Stunden schmoren. Ich empfehle tatsächlich gerne 3 Stunden, dann wird es richtig zart. Wenn du das Fleisch gerne noch ein bisschen fest in der Konsistenz haben möchtest, dann auch gerne nur 2 Stunden. Und zwischendurch kannst du immer mal schauen, was dein Rinderbraten dann im Ofen so macht. Es ist ein toller Geruch, der die ganze Küche durchflutet, sage ich mal. Ich würde dir empfehlen, den Rinderbraten gelegentlich umzudrehen, einfach mit einer Zange, damit er immer von allen Seiten mit Flüssigkeit bedeckt ist. Und dann wieder den Deckel aufsetzen und ganz entspannt weiterschmorden. Ja, und nach insgesamt 3 Stunden ist mein Rinderbraten dann fertig. Wir werfen jetzt hier mal einen kurzen Blick und wir sehen, das Fleisch ist richtig schön zart geworden, ist ein bisschen zusammengeschrumpft. Das Gemüse hat sich fast komplett aufgelöst, ist zu einer tollen Soße geworden. Und jetzt wollen wir den Rinderbraten natürlich auch mal aus dem Schmorfond herausnehmen. Du kannst den Braten jetzt in dünne Scheiben oder in dickere Scheiben ausschneiden, je nachdem wie du möchtest. Ihr seht, das ist super zart geworden hier und richtig schön lecker. Außerdem müssen wir uns noch um die Soße kümmern. Dazu nehme ich den Schmorfond und gieße diesen durch ein feines Sieb. Aus dem Gemüse könnt ihr gerne noch einen Brotaufstrich machen, aber das wird jetzt an dieser Stelle nicht mehr benötigt. Gerne noch ein bisschen sauber machen, weil ich hier rumgesaut habe. Und dann können wir uns um diese leckere Bratensoße, um die Rotweinsoße kümmern. Dazu schmecke ich sie noch ab mit einer kleinen Prise Salz und außerdem mit ein bisschen frisch gemahlenem schwarzen Pfeffer. Du kannst auch gerne noch eine kleine Menge Senf mit dazugeben. Das passt, finde ich, sehr gut, gibt dem Ganzen so einen rustikalen Geschmack, musst du aber nicht zwangsläufig. Alles wird einmal umgerührt
Und jetzt seht ihr, diese Bratensoße ist noch so ein bisschen dünnflüssig, das macht sie auf dem Teller nicht ganz so gut. Dementsprechend nehme ich mir einen Teelöffel Speisestärke, vermenge alles mit ein bisschen von der Soße, mit ein bisschen Wasser und das wird jetzt zu der Soße zurückgegeben. Einmal aufgekocht, eingerührt und in dem Moment bindet die Soße auch schon dick oder cremig ab und macht sich auf dem Teller deutlich besser. Und Teller ist auch schon das perfekte Stichwort, denn wir wollen jetzt anrichten. Ich serviere meinen Rinderbraten gerne mit einem Kartoffelknödel bzw. einem Kartoffelkloß. Leckerem Rotkohl, den hier habe ich aus dem Glas aufgepeppt. Das Rezept verlinke ich euch hier gerne mal. Natürlich 1, 2 oder 3 Scheiben von dem leckeren Rinderbraten und dieser aromatischen, tollen Soße. Außerdem gebe ich noch ein bisschen frisch gehackte Petersilie darüber und ein kleines Schälchen mit Marmelade, Konfitüre oder Preiselbeeren. Die Süße passt wunderbar zu diesem salzigen, würde ich euch unbedingt mal empfehlen, das auszuprobieren. Und genau das werde ich jetzt auch tun. Ihr seht es, der Rinderbraten ist richtig zart geworden, den kann man fast mit dem Löffel zerteilen, obwohl ich es hier mit einem Messer mache. Natürlich wird probiert zusammen mit der Soße, es ist ein sehr leckerer, deftiger Geschmack. Die Rotweinsoße ist richtig schön eingekocht. Dazu der Rotkohl und die Kartoffelklöße zusammen mit den Preiselbeeren und der Marmelade. Es ist einfach ein Traum und ein richtig tolles Gericht. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachkochen. Vergesst nicht, den Kanal von TastyBits hier auf YouTube gleich zu abonnieren. Dann verpasst ihr kein neues Video, was hier jeden Samstag für euch erscheint. Hier kommen jetzt noch ein paar weitere Rezeptvorschläge für euch. Ich wünsche euch viel Spaß, einen guten Appetit und sag bis bald im nächsten Video.